Von den Arbeitsplätzen der Nation ist die Frau nicht mehr hinwegzudenken. In den deutschen Arbeitsämtern gehen in diesen Wochen die Meldungen für den totalen Kriegseinsatz ein. Jede Frau soll entsprechend ihren Fähigkeiten eingesetzt werden. Hunderttausende neuer Arbeitskräfte werden in der kommenden Zeit in die Stätten der Kriegsproduktion strömen und damit eine große Anzahl von wehrfähigen Männern für die Front freimachen. In vielen Berufen haben Frauen Tätigkeiten übernommen, die sonst nur Männern vorbehalten waren. Hausfrauen und Arbeitsmeiden werden als Straßenbahnschaffnerinnen eingewiesen. Auch bei der Polizei stehen Frauen im Dienst. Hier werden die Kraftfahrerinnen am Fahrzeug ausgebildet. Die freiwilligen Helferinnen der Feuerlöschpolizei haben sich am Gerätewagen mit Wasserpumpe und Schläuchen gut bewährt. Der Gefreite Beindner, einer der jüngsten deutschen Ritterkreuzträger, wird im Urlaub von der Heimatstadt empfangen. Beindner ist mehrfach durch besondere Tapferkeit hervorgetreten. Bei einem Angriff vernichtete er im Nahkampf durch Faustpatrone 2 T-34 und fuhr in einem dritten von seiner Besatzung geräumten Sowjetpanzer in die eigene Stellung zurück. Seine Mutter trägt das Goldene Mutterkreuz. Sie brachte 16 Kinder zur Welt, von denen 11 noch am Leben sind. Ein Besuch beim alten Lehrmeister. Beindner hat auch sein Handwerk noch nicht verlernt. Die Schlacht im Westen ist mit voller Wucht im Gange. Deutsche Aufklärungskräfte auf den Landstraßen der Bretagne. Findige Lanzer konstruierten eine Falle für Jagdbomber. Ein Beutefahrzeug mit Puppe als Luftspäher wird auf einer Fahrstraße entlang gezogen. Jagdbomber greifen an. Aus allen Rohren wird das Feuer der Flakbatterien eröffnet. Brennende Trümmer abgeschossener Maschinen sind das Ergebnis. Deutsche Panzerreserven werden ins Gefecht geworfen. Ihr Vorgehen wird von einem Feuerschlag der Artillerie unterstützt. Infanterie säubert mit Unterstützung von Sturmgeschützen ein Waldstück. Flak-Artillerie und Sturmgeschütze nehmen angreifende nordamerikanische Panzer unter Feuer. Auf dem Feld und in den Hohlwegen liegen zerschossene Feindpanzer. Unmittelbar hinter der Front ist ein Notverbandplatz eingerichtet. Nach
Nach kurzer Besprechung fahren Panzerspähwagen den feindlichen Angriffsspitzen entgegen. Infanteristen in Bereitstellung. Speere, Pack und Flak nehmen den Feuerkampf gegen angreifende angloamerikanische starke Panzerkräfte auf. Die Rauchsäulen der getroffenen Panzer steigen zum Himmel. Geführt durch die sowjetischen Machthaber bricht am 1. August in allen Stadtteilen Warschaus ein polnischer Aufstand aus. Die Aufständischen besetzen lebenswichtige Betriebe und militärische Unterkünfte und errichten Barrikaden. Schlagartig setzt die deutsche Gegenwehr ein. Die Widerstandsnester werden unter konzentrisches Feuer genommen und zusammengeschossen. Panzer dringen in die Innenstadt ein und übernehmen die Sicherung der lebenswichtigsten Gebäude und Verkehrszentren. Bei diesem Mann wurde englische Munition gefunden. Die harten Straßenkämpfe forderten vor allem unter der Zivilbevölkerung überaus große Opfer. Auf Befehl des Führers wurde der Träger der Schwerter, Generalleutnant Stahel, mit der Niederkämpfung des Aufstandes in Warschau beauftragt. Leichte Flak beschießt ein Beobachtungsnest auf einem Turm. Auch SS-Verbände werden mit panzerbrechenden Waffen eingesetzt. Die Säuberung schreitet in allen Stadtteilen schnell vorwärts. Um die Bevölkerung vor übermäßig hohen Verlusten zu bewahren, veranlasst die deutsche Führung ihren Abtransport. Auch die vergangenen Wochen haben gezeigt, dass der erste Ansturm der bolschewistischen Offensive aufgefangen werden konnte. An vielen Punkten der Ostfront sind unsere Truppen zu Gegenangriffen übergegangen. Zwischen zwei Divisionen wird durch Panzeraufklärungsabteilungen und Aufklärungsgruppen der SS eine Frontlücke geschlossen. An anderer Stelle greifen Sturmgeschütze und Panzer mit aufgesessener Infanterie und herangeführten Schützenreserven in die Abwehrkämpfe ein. Wohlgezieltes Feuer aus den Tigerkanonen und Hummeln sowie der schweren Pack werden Dutzende der immer wieder anrennenden Bolschewistenpanzer niedergekämpft. Wo Tiger und Panther eingreifen, sind sie die Herren des Kampffeldes. Sie selbst sind nur wenig beschädigt. Deutsche Schlachtfliegerverbände greifen mit Bomben und Bordwaffen in die Erdkämpfe ein.
Zerschmetterte bolschewistische Widerstandsnester und berstende Panzer kennzeichnen den Weg. Die Kämpfer der Ostfront, deren Kraft weder die mörderischen noch die nie abreißenden Kämpfe in der Tiefe des östlichen Raumes zerbrachen, bewähren sich heute täglich aufs Neue. Was der Führer in seiner Ansprache am 20. Juli dem deutschen Volke ankündigte, beginnt nun Wirklichkeit zu werden. Neue Divisionen, bestehend aus wohl ausgebildeten jungen Soldaten, werden in der Heimat zum Fronteinsatz im Osten verabschiedet. Diesen jungen Regimentern ist das beste Rüstzeug mitgegeben. Zu jeder Tag- und Nachtstunde rollen aus allen deutschen Gauen Züge mit Truppen und Material an die Front. Ein Material, das der Härte jener Männer entspricht, die es in den Kampf bringen werden. Fahrzeuge, Panzerabwehrkanonen, Geschütze, schwere und leichte Waffen in Menge und Panzer, die sich in ihrer vollendeten Konstruktion an allen Fronten bewährt haben. Tiger und Panther. Die neue Kraft wird den Fronten ein neues Gesicht geben.